Und das ist jetzt nicht für alle Jungs, ne? Also Chat, das ist für alle Jungs. Das ist nämlich, was wäre, wenn ihr ein Real-Life Catgirl habt? Viele Jungs sagen ja, yo, oder Anime-Fans, ich hätte gerne ein Real-Life Catgirl und das ist ein Mädchen. Sie hat sich wirklich als Katze verkleidet. Ich weiß nicht, für Halloween, für irgendeine andere Scheiße. Das gucken wir jetzt an. Real-Life Catgirl, Chat, Real-Life Catgirl, das jeder haben möchte. Wahrscheinlich wieder Japan oder, keine Ahnung, Thailand oder so, wo irgendeiner Scheiß abgeht. Das ist unser Catgirl-Chat. Das ist unser Catgirl. Das ist nice.